nichts ahnend vor sich hin und auf einmal raus! Beruhigen Sie sich. Ich bin soeben überfahren worden. Sonst geht's mir gut. Sind Sie sicher, dass Sie keinen Arzt brauchen? Ja. Wenn ich die nächsten 5 Minuten überstehe, dann bin ich gerettet. Ist bei Ihnen was zu holen? Zu holen? Naja, falls ich Sie verklage. Es soll ja nicht alles für den Anwalt draufgehen. Ach, dieses alte Gestell. Oh. Hier, trinken Sie. Ich glaube, ich habe Gummi von Ihrem Reifen verschluckt. Ich hatte Mitleid. Ja, wer will schon mit einer alten, farblosen Glucke leben? Genau. Haben Sie ein Foto von dem Kerl? Wieso interessieren Sie sich eigentlich so für Pedros Vorgänger? Wer sind Sie? Ich bin die alte, farblose Glucke! Was? Ich bin Eduards Frau! Ich fass es nicht! Wegen Ihnen hat er mich verlassen! Sie sind ein ganz gemeines Biss! Sie sind ein ganz gemeines Stück! Verlassen hat er mich! Sie sind schuld daran! Sie sind einfach schuld daran! Ich kann es nicht! Sie sind... Genau das wollte ich mit Ihnen tun, Sie einfach abwürgen. Warum ist er dann gegangen? Und damit Sie es wissen, von Liebe haben Sie keine Ahnung. Keine Ahnung, alles ist nur Trieb. Trieb. Was ist denn jetzt mit Ihrer Opernagentur? Wollen Sie die sausen lassen? Muss ich wohl. Mit Buchhaltung bin ich total überfordert. Der Eduard hatte kein Karma, der hatte eine Angelausrüstung. Ah, der war Angler? Das hat er Ihnen nicht erzählt? Ausgestorben war. Es gibt doch Sexologen. Der war schon zu lange ausgestorben. Wir hätten zu einem Paläontologen müssen. Nichts, das ist harmlos. Ah, MD, das ist... mir fehlen ein paar Farbteilchen. Und sie ist gar nicht so unangenehm, wie ich dachte. Agentur Palunke, guten Tag. Ja, ich bin's. Ah, hallo, Monsieur. Ja, es geht um Rigoletto. Wie nannte er dich denn eigentlich? So mit Kosenamen. Unsterbliche Liebe gibt es nicht. In der Oper gibt es alles. Unsere Agentur läuft wie geschmiert. Von meinem Vater wollte ich Anerkennung. Jetzt lass uns so tun, als wäre das Champagner. Für eine Opernnacht genau das Richtige. Ja, eine Nacht. Er sagte, er könne sich nicht erinnern, wann er zuletzt so glücklich gewesen ist. Ich will die richtige Adresse von der richtigen Schlampe!